Worum handelt es sich hier? Also es ist das Stilus von Decathlon. Ein sehr, sehr schönes All-Mountain-Bike in der Farbe Blau mit orangenen Decals. Das Rahmendesign stammt nicht von Decathlon selber, sondern von einem namhaften großen Bike-Hersteller. Ja, lediglich die Farbe und die Decals stammen aus der Feder der Decathlon Crew. Kommen wir zu den technischen Details des Bikes. Im Heck befindet sich ein 150 mm RockShox Deluxe Dämpfer. Lediglich High- und Low-Speed sind hier verstellbar. Bei Uphill-Passagen ist der Dämpfer nicht blockbar. An Front arbeitet ein 160 mm Dämpfer von RockShox, und zwar der RockShox 35. Die Gabel lässt sich komplett blocken und High- und Low-Speed ist hier extra einstellbar. Im Bike ist noch eine KS-Sattelstütze gebaut, die vom Lenker aus ausfahrbar ist. Der 600 Watt Akku lässt sich sehr einfach am Rahmen laden und der Deckel ist auch wieder einfach verschließbar. Zum Stehen bringt das Stilus die Guide RE 4-Kolbenbremse von SRAM mit 200 mm Scheiben am Heck und 200 mm Scheiben an der Front. Kommen wir zum Motor. Dieser ist der Bosch Performance CX4 mit seinen 85 Newtonmeter. Solide geschaltet wird mit dem Furion Display von Bosch und einer SRAM SX Schaltung. Und wie fährt sich das Ding jetzt? Zum Abschluss des Videos folgt noch ein RAW-Abschnitt, um die Geräuschkulisse des Bikes noch etwas besser analysieren zu können. Jo, also mein Fazit zum Bike ist, in der Preisklasse unter 4.000 Euro auf jeden Fall ein solides Fahrrad mit sehr guten Markenparts, die ein klein wenig in der günstigeren Liga spielen, aber dann noch gute Arbeit leisten. Ich würde sagen, falls ihr das nötige Kleingeld habt und für dieses Jahr noch ein Bike braucht, kauft es euch und ich bin da mal weg. Ciao! Hat mich fast bewegt.
So. Ja, ging doch ganz gut.